Es ist allgemein bekannt, zumindest im Rahmen des Mainstream-Denkens, dass die große Pyramide von Gizeh ein Grab ist. Die letzte Ruhestätte des ägyptischen Pharaos Khufu aus dem 26. Jahrhundert vor Christus. Es gibt nur ein Problem mit dieser Annahme. Im Inneren der großen Pyramide wurden weder jemals Mumien gefunden, noch irgendwelche anderen Beigaben, die üblicherweise in Gräbern in anderen Teilen Ägyptens enthalten sind, wie Artefakte, wertvoller Schmuck oder opulente Kunst. Keine der Haushaltsgegenstände, von denen man glaubte, dass die Pharaonen sie im Leben nach dem Tod brauchen würden. Viele haben gefragt, wie kann man die große Pyramide von Gizeh für ein Grab halten, wenn ihr die Merkmale fehlen, die andere Gräber auszeichnen? Dementsprechend gibt es viele, die glauben, dass es sich überhaupt nicht um ein Grab handelt, sondern um ein antikes Elektrizitätswerk. Obwohl es unmöglich klingt, gibt es zahlreiche Hinweise darauf, dass die Idee möglicherweise nicht so verrückt ist, wie sie scheint. Denken Sie zum einen an den Bau der großen Pyramide. Ursprünglich war sie mit einer Außenschicht aus weißen Kalktuffsteinblöcken bedeckt, die so perfekt zusammenpassten, dass nicht einmal eine Rasierklinge dazwischen gleiten konnte. Weißer Tuffstein zeichnet sich durch seine hervorragenden Isoliereigenschaften aus. Unter diesen Isolierblöcken sind die Gänge und Tunnel der großen Pyramide mit Granit ausgekleidet, einem bekannten elektrischen Leiter. Dies ist besonders seltsam, da in der Gegend kein Granit vorkommt, was bedeutet, dass die 8000 Tonnen, die für die Pyramide verwendet wurden, aus über 800 Kilometer Entfernung nach Gizeh verschifft werden mussten, was ein ziemliches Unterfangen war, wenn es nicht einem bestimmten Zweck diente. Darüber hinaus wurde die große Pyramide historisch mit einem Deckstein aus Gold gekrönt, einem der elektrisch leitendsten Materialien der Erde. Es ist nicht nur eine Vermutung. Im Jahr 2018 ergab eine im Journal of Applied Physics veröffentlichte wissenschaftliche Studie, dass die große Pyramide tatsächlich elektromagnetische Energie in ihren inneren Kammern sowie unter ihrer Basis konzentrieren könnte. Es scheint, als wäre die große Pyramide von Gizeh perfekt konstruiert worden, um Elektrizität durch ihre Kammern zu ihrer goldenen Spitze und in die Welt hinauszuleiten. Wenn das wahr ist, wirft das natürlich mehr Fragen als Antworten auf. Zuallererst, welcher Strom? Den gängigen historischen Aufzeichnungen zufolge entstand die Elektrowissenschaft erst Tausende von Jahren nach dem goldenen Zeitalter Ägyptens als Forschungsgebiet. Wie kann man sagen, dass die große Pyramide ein Elektrizitätswerk war, wenn Ägypten nicht einmal Strom hatte? Um diese Frage zu beantworten, könnte man einen Blick in die Eingeweide der großen Pyramide werfen, in die historische Königskammer. Dort wurde anstelle der Mumie und der Schätze des Pharaos nur ein einfacher Gegenstand gefunden: eine große Granittruhe, in der sich nichts befand. Kurioserweise entspricht das Volumen des leeren Raums der Truhe genau der Größe eines der legendärsten und geheimnisvollsten Artefakte der Geschichte. Um die Frage nach einem elektrischen Ägypten zu beantworten, muss man mit der Bundeslade beginnen. Dann laden wir Sie zu einer außergewöhnlichen Reise in die Boutique von Ancestra ein. Sondern auch Wohnaccessoires sind ein Portal in die Welt der Ästhetik und der künstlerischen Errungenschaften. Alle Artikel sind nur in begrenzter Stückzahl erhältlich. Besuchen Sie also unbedingt den Ancestra Shop oder klicken Sie einfach auf den Link in meiner Beschreibung. Wenn Sie bei Ancestra einkaufen, unterstützen Sie damit auch unseren eigenen Kanal, wofür wir Ihnen sehr dankbar sind. Der hebräischen Bibel zufolge stieg Moses, nachdem er die Israeliten aus Ägypten geführt hatte, auf den Gipfel des Berges Sinai, um Gott zu treffen. Dort soll er die 10 Gebote erhalten haben, jene Regeln, die für immer die Grundlage für das Handeln seines Volkes bilden würden. Aber das war nicht das Einzige, was Moses auf dem Berg empfing. Außerdem erhielt er detaillierte Anweisungen zum Bau eines Objekts, das zum Synonym des jüdischen Glaubenwerdens sollte, der Bundeslade. Wie in Exodus Kapitel 25 aufgezeichnet, sagt Gott zu Mose: Sie sollen eine Lade aus Akazienholz machen, sie soll 2,5 Ellen lang, 1,5 Ellen breit und 1,5 Ellen hoch sein. Du sollst sie überziehen. Du sollst sie innen und außen mit reinem Gold überziehen
und ringsum eine goldene Zierleiste darauf machen. Dann sollst du einen Gnadenthron aus reinem Gold machen. 2,5 Ellen soll seine Länge sein und 1 Elle 1,5 seiner Breite. Du sollst 2 Cherubim aus Gold machen. Du sollst sie aus gehämmerter Arbeit machen, an den beiden Enden des Gnadenthrons. Die Cherubim werden ihre Flügel nach oben ausbreiten und mit ihren Flügeln den Gnadenthron überschatten. Sie werden einander gegenüberstehen. Die Angesichter der Cherubim sollen dem Gnadenthron zugewandt sein. Du sollst den Gnadenthron auf die Spitze der Bundeslade stellen. Dort werde ich mit dir zusammenkommen und von oben auf dem Gnadenthron zwischen den beiden Cherubim, die auf der Bundeslade sind, werde ich dir alle meine Gebote überbringen. Es ist interessant festzustellen, dass das Judentum Götzendienst, also physische Manifestationen von Spiritualität, weitgehend ablehnt. Als Moses vom Berg herunterkam und feststellte, dass die Israeliten in seiner Abwesenheit ein goldenes Kalb anbeteten, zerbrach er die Tafeln, auf denen die 10 Gebote geschrieben waren, vor Wut. Das macht es sehr merkwürdig, dass Gott selbst so detaillierte Anweisungen gab, wie man tatsächlich ein Idol erschafft. Natürlich war die Bundeslade nicht irgendein Idol. Das durfte sie auch nicht sein, berührt oder sogar angeschaut werden, das Gegenteil der meisten Götzenbilder, die dazu da sind, gesehen und angebetet zu werden. Als sie bewegt wurde, wurde die Bundeslade mit Stoff und Häuten bedeckt und von Stangen gehalten, damit sie den Boden nicht berührte. Nicht einmal dem höchsten Priester war es gestattet, sich in der Nähe der Bundeslade aufzuhalten, wenn sie freigelegt wurde, außer um ganz bestimmte und sehr seltene Rituale durchzuführen. Wichtiger waren jedoch die großen Kräfte, die der Arche nachgesagt wurden. Viele kennen die Geschichte, wie Moses das Rote Meer teilte, um die Israeliten aus Ägypten in die Wüste zu führen. Weniger bekannt ist jedoch, dass eine ähnliche Geschichte am Ende dieser Zeit auftauchte, als die Israeliten die Wüste verließen und schließlich in das gelobte Land einzogen. Als sie den Jordan erreichten, der die Israeliten vom Land Jericho trennte, wateten Priester mit der Bundeslade in den Fluss. Als ihre Füße das Wasser berührten, hörte der Fluss plötzlich auf zu fließen, als ob er flussaufwärts aufgestaut worden wäre. Nachdem die Israeliten den Fluss überquert hatten, beendeten die Priester mit der Bundeslade die Überquerung, woraufhin der Fluss wieder normal floss. Wie bei der Geschichte von Moses, der das Rote Meer teilte, versuchen Historiker und Wissenschaftler seit Jahrtausenden herauszufinden, wie dies möglich sein konnte. Die Macht der Arche erreichte jedoch noch viel weiter. Alten jüdischen Texten zufolge reiste die Bundeslade den Israeliten während ihrer jahrelangen Wanderung durch die Wüste etwas voraus. Dabei machte sie den Weg frei für diejenigen, die sich dahinter befanden, angeblich indem sie eine Art Energie zwischen den beiden Cherubim auf ihren Deckel schoss, die Schlangen, Skorpione, Dornenbüsche und andere Gefahren verbrennen würde. Es waren nicht nur Ungeziefer, die den Zorn der Arche zu spüren bekamen. In den alten Texten gibt es viele Geschichten über diejenigen, die zurückgeworfen, verletzt, verstümmelt oder sogar getötet wurden, als sie die Bundeslade berührten. Beispielsweise wurde die Bundeslade nach der Gründung des israelitischen Königreichs von König David in die neue Hauptstadt transportiert, Jerusalem. Auf dem Weg stolperte einer der Ochsen, der den Karren zog, auf dem die Bundeslade ruhte, brachte den Karren aus dem Gleichgewicht und drohte, die Bundeslade zu Boden fallen zu lassen. Einer in der Gruppe, ein Mann namens Ussa, streckte seine Hand raus, um sie zu stabilisieren, und wurde sofort getötet. Wie es in Samuel Kapitel 6 steht: Als sie zur Tenne von Nakon kamen, streckte Ussa seine Hand nach der Lade Gottes aus und ergriff sie, denn die Ochsen schüttelten sie. Der Zorn des Herrn entbrannte gegen Ussa, und Gott schlug ihn dort, weil er seine Hand nach der Bundeslade ausstreckte, und er starb dort neben der Bundeslade. Niemand war immun. Levitikus Kapitel 10 beschreibt den grausamen Tod von Nadab und Abihu, den Enkeln von Moses. In Gegenwart der aufgedeckten Bundeslade zündeten die beiden Räucherstäbchen an, um sie Gott zu opfern, als plötzlich ein Feuer vom Herrn ausging und sie verzehrte. Sogar der Hohepriester ließ sich ein Seil um die Hüfte binden, bevor er die Kammer betrat, in der sich die offene Bundeslade befand,
für den Fall, dass er plötzlich tot getroffen würde, sodass er herausgezogen werden konnte, ohne dass jemand anderes ihn zurückholen und selbst den Tod riskieren musste. Im Laufe ihrer Geschichte brachten die Israeliten diese schreckliche Vorrichtung mit in den Krieg, sei es zur Inspiration oder aus anderen Gründen. Sie hatten Stadt Jericho herumgetragen, während die Israeliten Hörner bliesen. Am 7. Tag stürzten die Stadtmauern plötzlich wie durch ein Wunder ein. Später, als die Israeliten einen Krieg gegen die Philister verloren, beschlossen sie, die Bundeslade mit in die Schlacht zu nehmen. Zu ihrer Bestürzung brachte dies jedoch keine Wende. Sie wurden besiegt und die Bundeslade wurde erbeutet, von den Philistern als Beute in ihr eigenes Land gebracht und im Tempel ihres Gottes Dagon aufgestellt. Doch als sie dort war, ereigneten sich für die Philister eine Reihe unglücklicher Ereignisse. Zuerst fanden sie das riesige Idol von Dagon umgestürzt vor, das mit dem Gesicht nach unten vor der Bundeslade lag, als würde es sich verbeugen. Sie legten es zurück, aber am nächsten Tag wurde es erneut umgestürzt, diesmal zerschmettert. Kurz darauf wurde die Stadt von der Pest heimgesucht. Zivilisten waren von Tumoren befallen und ihre Felder waren von Mäusen überschwemmt. Die Philister versuchten, die Bundeslade in andere Städte zu bringen, doch jedes Mal wurde die Bevölkerung von einer schrecklichen Pest heimgesucht. Schließlich wussten sie nicht, was sie tun sollten und schickten die Bundeslade einfach zu den Israeliten zurück, da sie mit ihrer mysteriösen Macht nicht klarkamen. Sie schickten sogar Goldabgüsse und Mäuse mit, als Erinnerung an ihr schreckliches Erlebnis. In den Geschichten, die in der hebräischen Bibel und in anderen alten jüdischen Texten erzählt werden, spielt die mächtige und geheimnisvolle Bundeslade über einen Zeitraum von etwa 500 Jahren, von der Zeit Moses über König David und König Salomo bis hin zu dieser Zeit eine herausragende Rolle des geteilten Königreichs. Und dann plötzlich nichts. Die Erwähnung der Bundeslade verschwindet vollständig aus den Aufzeichnungen. Also was ist passiert? Wie konnte ein so wichtiges Objekt verloren gehen oder, schlimmer noch, vergessen werden? Wurde es zerstört oder nur versteckt? Und wenn es versteckt war, wo ist es jetzt? Einem alten äthiopischen Text namens Kebre Neges zufolge reiste die Königin von Saba im heutigen Äthiopien irgendwann um 950 vor Christus zum israelitischen König Salomo. Dort wurde sie mit Salomos Kind schwanger, einem Jungen, den sie Menelek nannte. Dieser Junge wurde später König in Äthiopien und gründete eine Dynastie, die unglaublicherweise bis 1974 bestehen sollte. Als Erwachsener kehrte Menelek nach Jerusalem zurück, um seinen Vater zu besuchen. Auf seiner Heimreise wurde Menelek von mehreren israelitischen Adligen begleitet, die, ohne dass er es wusste, ihrem König die Bundeslade gestohlen und sie durch eine Fälschung ersetzt hatten. Nachdem Menelek den ganzen Weg zurück nach Hause geschafft hatte, bevor er es herausfand, kam er zu dem Schluss, dass es Gottes Wille gewesen sein musste, der dazu geführt hatte, dass die Bundeslade in seinen Besitz gelangte, und beschloss, sie in Äthiopien aufzubewahren. Und dort ist sie laut der Kirche unserer lieben Frau Maria von Zion in Akrum, Äthiopien, seit 3000 Jahren geblieben, bewacht von Mönchen, die ihr Leben ihrem Schutz widmen, und ihnen ist es nicht gestattet, das Gebäude, in dem die Bundeslade aufbewahrt wird, jemals zu verlassen, sobald sie mit der Aufgabe betraut sind. Könnte das wirklich wahr sein? Könnte die einst allmächtige Arche wirklich in einem unscheinbaren Gebäude in Ostafrika stehen? Vielleicht aber auch nicht. Das Kebre Neges ist nicht die einzige Geschichte über das Schicksal der Arche. Einige glauben, dass der Prophet Jeremia, als die Babylonier im 6. Jahrhundert vor Christus in das israelitische Königreich einfielen, die Bundeslade zuvor heimlich herausgeschmuggelt und auf einem Berggipfel im heutigen Jordanien versteckt hatte, wo es bis heute bleibt. Andere glauben, dass die Bundeslade, wie der biblische Heilige Gral, während der Kreuzzüge von den Tempelrittern entdeckt und nach Europa zurückgebracht und in der Rosslyn-Kapelle in Schottland versteckt wurde. Andere behaupten immer noch, die Bundeslade sei unter dem Tempelberg in Jerusalem begraben und warte darauf, entdeckt zu werden. Dies könnte die vielen seltsamen UFO-Sichtungen direkt über Jerusalem erklären.
Das Geheimnisvollste davon war, als eines Nachts ein heller Lichtball über die Tempelberge kam und einfach dort schwebte, als plötzlich ein pulsierendes Licht daraus hervorging und das seltsame UFO verschwand. Viele haben im Laufe der Geschichte versucht, den wahren Standort der Arche herauszufinden. Vielleicht sollte dies angesichts der angeblichen Macht der Arche keine Überraschung sein. In dem Film Indiana Jones und die Jäger des verlorenen Schatzes aus dem Jahr 1981 macht sich die Titelfigur Indiana Jones auf die Suche nach der Bundeslade, bevor sie von den Deutschen entdeckt werden kann. Ja, es ist natürlich nur ein Film, allerdings ist die Grundlage der Handlung tatsächlich einigermaßen zutreffend. Es ist bekannt, dass die Deutschen vom Okkultismus und von mysteriösen antiken Artefakten besessen waren. Aufzeichnungen zeigen, dass Heinrich Himmler, Chef der SS und zweitmächtigster Mann im Dritten Reich, 1940 auf der Suche nach dem biblischen Heiligen Gral in die Montserratberge reiste und glaubte, dass der mythische Thorshammer in seinen eigenen Worten eine frühe, hochentwickelte Kriegswaffe unserer Vorfahren war. Hitler selbst soll auf der Suche nach der Waffe gewesen sein, die Jesus bei der Kreuzigung in die Seite gestochen hat, während einige vermuten, dass die Deutschen Spionageballons benutzten, um auf dem Berg Ararat nach der Arche Noah zu suchen, wo sie angeblich nach der großen Sintflut gelandet war. Der Punkt ist, dass die Annahme, dass die Nazis hinter der Bundeslade her waren, um deren mythische Kraft für ihre eigenen Zwecke zu nutzen, nicht so weit hergeholt ist, wie es vielleicht klingt. Dies führt jedoch zu der entscheidenden Frage: Welche Kräfte hatte die Arche tatsächlich? Sind die Geschichten wahr? War es wirklich eine Art Superwaffe? Oder vielleicht war es sogar etwas mehr? Im Jahr 1745 brachte ein niederländischer Wissenschaftler namens Peter van Maschenbroek eine Erfindung vor, die den Kurs der Elektrowissenschaft verändern sollte. Sie wurde Leidener Krug genannt, bekannt nach Maschenbroeks Heimatstadt Leiden. Ein Leidener Glas war einfach eine Art Kondensator, ein Gerät zum Sammeln und Speichern von Elektrizität. Für van Maschenbroek wurde es hergestellt, indem ein Glasgefäß innen und außen mit leitender Metallfolie beschichtet wurde. Aus der Öffnung des Gefäßes ragte ein an der Innenfolie befestigter Metallstab heraus, der die atmosphärische Ladung auffing. Sowohl die innere als auch die äußere Folienoberfläche würden gleiche, aber entgegengesetzte Ladungen sammeln und speichern, wobei ein Glas einen Leiter und seine Ladung vom anderen isoliert. Denken Sie an die bekannte Geschichte von Benjamin Franklin, der in einem Gewitter einen Drachen steigen lässt, um mit Blitzen und Elektrizität zu experimentieren. Am Ende der Drachenschnur? Ein Leidener Glas, das Franklin Maschenbroeks wunderbare Flasche nannte. Kurz nach der Erfindung des Leidener Gefäßes brachte Georg Wilhelm Lichtenberg, einer der Väter der Elektrotechnik, eine revolutionäre Idee vor. Er glaubte, dass es sich bei der biblischen Bundeslade tatsächlich um ein antikes Leidener Gefäß handelte. Die Idee erlangte allgemeine Anerkennung und auf der ganzen Welt erschienen Artikel, in denen die Arche als ein sehr teures, aber sehr perfektes Leidener Gefäß bezeichnet wurde. Denken Sie darüber nach, die Arche war eine Holzkiste, die sowohl innen als auch außen mit Gold beschichtet war, ähnlich wie das Leidener Glasgefäß mit Metallfolie beschichtet ist, wobei Gold natürlich viel leitfähiger als Folie ist. Man könnte vermuten, dass die innere Goldschicht eine positive Ladung gesammelt hat und die äußere Schicht ist negativ, wobei jeder Cherubim-Topper mit einer Schicht verbunden ist, wodurch die Hülle der Arche zu einem geladenen Kondensator wird. Wie ein Journalist es ausdrückte: Wenn die Israeliten sich vorgenommen hätten, einen primitiven Akkumulator zu bauen, hätten sie kaum einen besseren Entwurf als die Arche wählen können. Entscheidend ist, dass bei der elektrischen Ladung eines Leidenglases zwischen den beiden Leitern ein starker Spannungsunterschied entsteht, der bei Berührung des Geräts als starker Funke freigesetzt werden kann. Während seiner Experimente erlebte van Maschenbroek dieses Phänomen selbst und stellte fest, dass bei einem solchen Schock mein ganzer Körper wie von einem Blitzschlag erschüttert wurde. Auch Benjamin Franklin war mehrere Stunden lang bewusstlos, als er mit einem kleinen Leidener Glas
in der Größe eines Pintglases experimentierte. Dies könnte sofort an das Schicksal derer erinnern, die die Bundeslade berührten. Anstatt sie mit einem kleinen Gefäß zu schockieren, wurden sie von der viel größeren, viel leitfähigeren Arche getötet und sogar verbrannt. Wie viel stärker als ein normales Leidener Gefäß hätte die Arche sein können? Im Jahr 1961 versuchte eine Gruppe von Studenten der University of Minnesota, die Arche exakt nachzubilden, musste das Projekt jedoch abbrechen und ihre Arbeit zerstören, weil sie eine unkontrollierbare große elektrische Ladung entwickelte. Konnte die Bundeslade wirklich eine Art aufgeladenes Leidener Glas gewesen sein, ein Kondensator, der dazu bestimmt war, Elektrizität zu speichern und abzugeben? Wenn ja, könnte die Frage lauten, wie konnte Moses davon wissen? Er lebte Tausende von Jahren, bevor das Leidener Glas erfunden wurde. Tausende von Jahren sogar, bevor die Elektrotechnik zu einem Studienfach wurde. Wie konnte die Bundeslade also ein Leidener Glas sein? Lange bevor er den Auszug der Israeliten anführte, war Moses Mitglied des ägyptischen Königshauses. Als Moses geboren wurde, versuchte Pharao Ramses II., die wachsende hebräische Bevölkerung in Ägypten zu unterdrücken und befahl daher, alle männlichen hebräischen Babys zu töten. Um Moses vor dem Abschlachten zu bewahren, legten ihn seine hebräische Mutter und seine Schwester in einen Korb und ließen ihn dann den Nil hinunter zu der Stelle treiben, wo die Tochter des Pharaos und ihre Diener zum Baden kamen. Als sie das Baby Moses entdeckte, beschloss die Tochter des Pharaos, ihn wie ihr eigenes Kind aufzuziehen. Dies bedeutete, dass Moses in den ersten 40 Jahren seines Lebens als Prinz von Ägypten lebte, die beste ägyptische Ausbildung erhielt und schließlich einer der engsten Berater des Pharaos wurde. Wie es in der Apostelgeschichte Kapitel 7 heißt: Moses war in der ganzen Weisheit der Ägypter belehrt und war mächtig in Worten und Taten. Die Frage ist, was genau beinhaltete diese Weisheit? Welches Wissen hätte Moses gehabt? Welche Geheimnisse wären nur den höchsten Ägyptern vorbehalten? In unseren Videos über versteckte Eingänge unter der großen Pyramide und der großen Sphinx erwähnen wir die schriftlichen Berichte des syrischen Philosophen Jamblichos aus dem 4. Jahrhundert, der schrieb: Wir kamen zu einer Kammer. Als wir eintraten, wurde sie automatisch durch Licht aus einer Röhre beleuchtet. Sie war handhoch und dünn und stand senkrecht in der Ecke. Als wir uns der Röhre näherten, leuchtete sie heller. Die Sklaven erschraken und rannten in die Richtung, aus der wir gekommen waren. Als ich sie berührte, fiel sie und ist ausgegangen. Wir haben alle Anstrengungen unternommen, um die Röhre wieder zum Leuchten zu bringen, aber sie spendete kein Licht mehr. Beachten Sie, dass an vielen Stellen altägyptische Schnitzereien und Kunstwerke die Verwendung von Glühbirnen darzustellen scheinen, was die Beobachtungen von Jamblichos zu bestätigen scheint. So seltsam es auch klingen mag, dies scheint darauf hinzudeuten, dass das alte Ägypten elektrisch betrieben wurde. Vielleicht war die Bundeslade, wenn es sich um eine Art elektrischen Kondensator wie ein Leidener Gefäß handelte, eine Nachbildung von etwas, das Moses in Ägypten gesehen oder gehört hatte. Aber was? Im späten 19. Jahrhundert kletterte ein britischer Erfinder namens Sir William Siemens mit einem Team auf die Spitze der großen Pyramide von Gizeh. Als er den Gipfel erreichte, bemerkte einer seiner Führer beiläufig, dass er ein schrilles Klingeln in seinen Ohren verspürte, als er seine Hand mit gespreizten Fingern hob. Neugierig hob Siemens seine eigene Hand und spürte sofort ein seltsames Kribbeln durch seinen Körper. Wenige Augenblicke später trank Siemens einen Schluck Wein aus einer Flasche, die er zur Feier des erfolgreichen Aufstiegs mitgebracht hatte. Doch als er mit der Flasche seine Lippen berührte, bekam er einen schmerzhaften Stromschlag. Sicherlich, dachte Siemens, könnte das kein Zufall sein. Schnell baute er mit seiner Weinflasche eine Art provisorisches Leidener Glas, indem er es mit nassem Zeitungspapier überzog. Als er das provisorische Glas über seinen Kopf hob, begannen erstaunlicherweise Funken aus dem Deckel zu schießen und durch die Luft zu fliegen. Das erschreckte seinen Reiseführer, der plötzlich auf Siemens losging und versuchte, ihm die Flasche aus den Händen zu reißen. Im Eifer des Gefechts
wurde die Flasche auf den Reiseführer gerichtet und schleuderte ihn bewusstlos auf den Rücken. Man könnte sich fragen, wenn ein so hastig hergestellter, schlecht konstruierter Leydener Krug diese Art von Wirkung hätte, als er an der Spitze der großen Pyramide angebracht wurde, was würde dann passieren, wenn es ein viel größerer und aus wesentlich hochwertigeren Materialien gefertigter Krug wie die Arche wäre, wenn man die Bundeslade an der Pyramide genau an der richtigen Stelle platzieren würde? Denken Sie daran, dass sich tief im Herzen der großen Pyramide die sogenannte Königskammer befindet. In dieser Kammer wurde nur eines gefunden, eine steinerne Truhe mit einem leeren Raum, der genau die Größe der Bundeslade hatte. Was würde passieren, wenn die Bundeslade genau an dieser Stelle platziert würde? Einige glauben, dass die Antwort bereits gefunden wurde. Im Inneren der großen Pyramide erstrecken sich zwei kleine geheimnisvolle Tunnel, etwa 20 mal 20 Zentimeter groß. 1993 schickte ein Forscherteam einen kleinen Roboter einen dieser Tunnel hinauf, wo er auf eine Steintür stieß, an der sich scheinbar ein Metallgriff befand. Das war sehr seltsam, da es nirgendwo sonst in der Pyramide Metall gibt. Im Jahr 2002 bohrte ein anderes Team mit einem Roboter durch diese Tür und fand dahinter eine kleine Kammer, die durch einen großen Stein im Hintergrund blockiert war. Was könnte diese Kammer enthalten, fragten sich viele. Im Jahr 2011 untersuchte schließlich ein Team diese Kammer mit einer Mikroschlangenkamera, um Hindernissen auszuweichen. Was die Kamera fotografierte, war atemberaubend. Überall gemalte rote Hieroglyphen, seltsame Symbole und Diagramme. Manche glauben, dass es sich bei diesen Hieroglyphen tatsächlich um alte Schaltpläne handelt, die detailliert erklären, wie die große Pyramide als Stromgenerator genutzt werden kann. Ist das möglich? Könnte die Bundeslade wirklich ein leistungsstarker Kondensator im Herzen eines fortschrittlichen elektrischen Systems gewesen sein? Es ist erwähnenswert, dass die Anweisungen, die Moses angeblich auf dem Gipfel des Berges Sinai von Gott erhalten hatte, nicht nur detailliert beschrieben, wie die Bundeslade gebaut werden sollte, sondern auch, wie die Stiftshütte gebaut werden sollte, in der sie untergebracht werden sollte. Schauen Sie auf Moses Bruder Aaron, der nach Moses Tod die Stiftshütte rund um die Bundeslade mit 45 Meter langen Goldstangen und daran hängenden Goldketten errichtete. War dies ein Versuch, die Leitfähigkeit des großen Pyramidensystems nachzubilden und dabei das geheime Wissen zu nutzen, das Moses aus seiner Zeit als ägyptischer Prinz erlangte? Andererseits war es vielleicht nicht nur Wissen, das Moses den Ägyptern abnahm. Als Moses die Israeliten aus Ägypten befreite, wurden sie laut biblischer Überlieferung dazu ermutigt, so viele ägyptische Schätze zu stehlen, wie sie tragen konnten. Vielleicht nahmen sie nicht nur Edelmetalle oder Juwelen mit, sondern genau das, was Ägypten groß machte: den Superkondensator im Herzen ihres Elektrizitätswerks, die Bundeslade. Würde dies nicht erklären, warum der Pharao die Israeliten so rücksichtslos verfolgte? Interessanterweise berichtet die Geschichte, dass die mächtige ägyptische Zivilisation nur wenige Jahre nach dem Auszug der Israeliten zu zerfallen begann und nie wieder ihre früheren Höhen erreichte. Könnte das daran liegen, dass sie ihre Stromquelle verloren haben? Ist es möglich, dass das Geheimnis der Macht der Bundeslade, der biblischen Geschichte von Moses und der historischen Aufzeichnungen eines ägyptischen goldenen Zeitalters das Geheimnis der antiken Elektrizität ist? Zumindest einer der größten Denker der Geschichte glaubt das. Im Jahr 1915 veröffentlichte der berühmte Erfinder und das unbestreitbare Genie Nikola Tesla einen Artikel mit dem Titel »Die durch Elektrizität zu erschaffende Wunderwelt«. Darin erklärte er Folgendes: Moses war zweifellos ein praktischer und geschickter Elektriker, der seiner Zeit weit voraus war. Die Bibel beschreibt präzise und minutiös die Anordnungen, aus denen eine Maschine besteht, in der Elektrizität erzeugt wird. Es war nicht nur Moses. Tesla war vom alten Ägypten und insbesondere von den Pyramiden fasziniert. Er studierte diese Dinge eingehend und ließ die gewonnenen Erkenntnisse in seine Arbeit einfließen.
Im Jahr 1905, 10 Jahre bevor er öffentlich verkündete, dass Moses ein erfahrener Elektriker sei, meldete Tesla ein Patent mit dem Titel »Kunst der Übertragung elektrischer Energie durch das natürliche Medium« an, indem er den Entwurf für etwas vorstellte, das Teslas elektromagnetische Pyramide genannt wurde. Seine Idee bestand darin, den Planeten mit Hilfe einer pyramidenähnlichen Struktur mit Elektrizität zu pumpen, um Energie in den Himmel zu projizieren, wo sie dann von einzelnen Rezeptoren auf der ganzen Welt genutzt werden konnte. Kurz gesagt, seine Idee bestand darin, eine Pyramide als Kraftwerk zu nutzen, um unbegrenzt kostenlose Energie für die Welt zu erzeugen. Ist es möglich, dass Tesla mit seiner elektromagnetischen Pyramide lediglich versucht hat, die Funktion der großen Pyramide von Gizeh mit der Bundeslade als Kern nachzubilden? Denken Sie an die vielen Obelisken, die in der Architektur des alten Ägypten eine herausragende Rolle spielten, mit ihrem Granitkörper und der Quarzspitze, die beide über eine hohe elektrische Leitfähigkeit verfügen. Sie hätten sicherlich als die Energierezeptoren dienen können, die Tesla sich vorgestellt hatte, und die von der großen Pyramide erzeugte Energieleitung anzapfen können. Es muss angemerkt werden, dass diese Ideen für Tesla nicht nur hypothetisch waren. Er baute Anfang des 20. Jahrhunderts nach seinem Entwurf den riesigen Wardenclyffe Tower in Shoreham, New York, und hatte sogar einige Erfolge damit, Energie in den Himmel zu projizieren. Als es gerade so aussah, als würde Tesla seinen theoretischen Durchbruch bei der unbegrenzten freien Energie erreichen, wurden die Mittel für sein Projekt gekürzt und Tesla war gezwungen, das Ganze einzustellen. Interessanterweise war sein Geldgeber JP Morgan gewesen, der amerikanische Tycoon, der übrigens durch die Finanzierung der Öl- und Industriegiganten reich geworden war, also genau derjenigen, deren Imperien durch eine neue, unbegrenzte, kostenlose Energiequelle bedroht wären. Wenn dies tatsächlich der Grund dafür war, dass Teslas elektromagnetisches Pyramidenprojekt wegen der Bedrohung, die es für die bestehende globale Machtstruktur darstellte, eingestellt wurde, dann könnte man sich fragen, ob Informationen über ein elektrisches Ägypten und den wahren Zweck der Bundeslade aus genau demselben Grund unterdrückt worden sind. Es gibt noch eine letzte Frage, die kurz vor Schluss gestellt werden könnte. Kostenlose, unbegrenzte Energie ist ein ziemlich großes Geheimnis, das es zu bewahren gilt. Wenn das Wissen darüber unterdrückt wird, welche anderen Geheimnisse des alten Ägypten könnten dann verborgen bleiben? Wie ist es beispielsweise möglich, dass die große Pyramide genau im Zentrum der Landmasse der Erde errichtet wurde, wenn die Ägypter vor Tausenden von Jahren diese Position nicht kennen konnten? Wie kam es, dass die große Pyramide zusammen mit der Sphinx so angelegt wurde, dass sie perfekt mit der Ausrichtung der Sterne übereinstimmte? Und wie ist es möglich, dass komplexe mathematische Gleichungen und Konzepte wie Pi bei der Konstruktion der großen Pyramide verwendet wurden, wenn sie erst viele Jahre später offiziell entdeckt wurden? Und warum scheinen so viele altägyptische Hieroglyphen und Schnitzereien UFOs darzustellen? Dieser seltsame, verlorene Teil unserer Geschichte ist weiterhin in Geheimnisse gehüllt. Und bis wir eine Antwort auf all diese Fragen erhalten, müssen wir unvoreingenommen bleiben und uns daran erinnern, dass die Zeit meistens offenbart, dass die Wahrheit seltsamer ist als Fiktion. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn Ihnen das Video gefallen hat, freuen wir uns über ein Like. Und wenn Sie neu hier sind, abonnieren Sie gern den Kanal und klicken Sie auf die Glocke daneben, um in Zukunft nichts zu verpassen.